Pastor James Kimani vom Christushaus Allgäu, und ich freue mich sehr, noch einmal zu dir zu kommen und ein Wort dir zu geben, dass du ermutigt sein. Wir sind jetzt in Mitte April in dieser Krise mit dem Coronavirus. Aber ich danke Gott, weil die Bibel sagt, dass die Leute, die ihren Gott kennen, sie sollen starke sein und sie sollen große Dinge tun. So, in dieser Krise ist erwartet große Dinge. Ich denke nicht, dass die Teufel Kontrolle über alles hat. Ich glaube, dass Gott sitzt noch auf dem Thron. Und heute ich habe ein Wort für dich, und ich will anfangen mit einem Wort in 2. Könige, Kapitel 6. Und ich will ein bisschen lesen von Vers 6. Ich kann nicht alle lesen, aber lasse mir ein bisschen lesen. Kapitel 6 von Vers 8. Und der König von Aram führte Krieg gegen Israel, und er beratschlagte sich mit seinen Knechten und sprach: Da und da soll meine Lager sein. Aber der Mann Gottes sandte zum König von Israel und ließ ihm sagen: Hüte dich an jenen Ort vor Besäugehen, denn die Aramäer kommen dort hinab. Und der König von Israel sandte hin an der Ort, den ihn der Mann Gottes genannt und von dem er ihn gewarnt hatte, und er nahm sich Hort in Acht. Dies geschah nicht bloß einmal oder zweimal, da wurde das Herz der Königs von Aram unruhig darüber. Und er rief seine Knechte zu ihm und sprach zu ihnen: Konnt ihr mir denn nicht sagen, wer von den unsrigen es mit dem König von Israel hält? Da sprach einer seiner Knechte: Nicht doch, mein Herr König, sondern Elisha, der Prophet in Israel, verrat dem König von Israel alles, was du in deiner Schlafkammer redest. Er sprach: So geht ihn und seht, wo er ist, dass ich hinsende und ihn ergreifen lasse. Und sie anmelden es ihn und sprachen: Siehe, er ist in Dothan. Da satte er Pferde und Streitwagen, Wagen und seine große Streitmacht dorthin, und sie kamen die Nacht und umzingelten die Stadt. Als nun der Diener, der Mann Gottes, am Morgen früh aufstande und hinausging, siehe, die lag um die Stadt in Heer mit Pferden und Streitwagen. Da sprach sein Knecht zu ihm: O weh, mein Herr, was wollen wir nun tun? Er sprach: Fürchte dich nicht, denn die welche bei uns sind zahlreicher als die, welche bei ihnen sind. Und Elisha betet und sprach: Herr, öffne ihn noch die Augen, damit er sieht. Da öffnet der Herr der Knechte die Augen, so dass er sah. Und siehe, der Berg war voll feuriger Rose und Streitwagen links Elisha her. Amen. Das ist eine große Geschichte, das ich habe gelesen. Es war das Krieg zwischen den zwei Königen, eine der Aramäer-König und die andere der Israel-König. Und der Israel-König hat einen Mann Gottes, der hat eine geistliche Augen. Er konnte sehen, was der Aramäer-König in seinem Schlafzimmer gesprochen hat. Und jedes Mal, wenn dieser König vom Aramäern, obwohl er war starker, er hat geplant, war nicht gelungen sein, weil der König von Israel war immer gewarnt von Elisha. Und endlich, der Aramäer-König hat einen wunderbaren Plan. Er hat gesagt: Okay, warum nicht, dass wir gehen da mit einer Armee in der Nacht, und wir können diesen Prophet
festnehmen, dass er kann nicht die König von Israel warnen. Und sie sind gegangen, wo dieser Mann Gottes war. Die Stadt heißt Dothan. Und sie sind um die ganze Stadt, die ganze Nacht. Und am Morgen, als Elisha seine Knechte aufgestanden, Gehazi, er ist rausgegangen und hat gesehen, dass draußen war diese Menge Wagen von dem König von Aramäern und eine große Armee. Und er ist schnell zu seinem Meister gegangen und hat gesagt, Meister, was machen wir jetzt? Was sollen wir nun tun? Weil ja, die Armee ist hier und wir haben keine Chance, wegzugehen. Aber Elisha war noch so ruhig und er hat gesagt, fürchte dich nicht. Es gibt mehr, die mit uns sind, als die gegen uns sind. Und Gehazi, der Knechte, konnte dies nicht verstehen, weil er hat nicht gesehen, jemand, der war zusammen mit Elisha. Er hat nur die Feinde gesehen. Und Elisha hat dieses Gebet gemacht und hat gesagt, Herr, öffne seine Augen, dass er kann sehen. Und die Augen von Gehazi war aufgemacht, geöffnet, und er hat gesehen, dass es war das feurige Wagen von Gott, die Gottesarmee, eine stärkere Armee war das zwischen Elisha und die Feinde. Und dies Knechte von Elisha war schockiert, weil früher er hat nicht die göttliche Armee gesehen, er hat nur die Feinde gesehen. Und heute, ich habe ein Wort für dich. Und dieses Wort ist, was Gott will. Gott will mit dir etwas sagen, dass es gibt zwei Möglichkeiten in deinem geistlichen Leben. Du kannst leben wie Elisha mit offenen geistlichen Augen, oder du kannst auch leben wie Gehazi, der hat seine Augen nicht, ja, okay, natürlich Augen waren auf, aber seine geistlichen Augen waren zu. Er hat nicht gesehen, was Gott tut. Er hat nicht gesehen, er war nicht wie Elisha. Seine geistlichen Augen waren zu. Und ich danke Gott, dass Elisha konnte beten für Gehazi und sagt, Herr, öffne seine Augen, dass er kann auch sehen. Und Gehazis Augen waren auch aufgemacht und er konnte auch sehen. Ich will sagen, dass es gibt Realität, natürlich Realität. Es gibt auch geistliche Realität. Und heute, ich will, dass wir alle kommen vom draußen, wir gehen raus vom natürlichen Realität und wir kommen zu die geistliche Realität. Weil es gibt Ruhe, es gibt Friede, es gibt Sieg in geistliche Welt. Wenn man hat geistliche Augen auf, aber wenn man seine geistlichen Augen nicht auf, dann er kann so frustriert sein. Ich gebe dich vielleicht ein anderes Beispiel. Wir lesen über diesen Mann Gottes, er heißt Hiob. Er war ein guter Mensch, er war nicht ein schlechter Mensch. Und die Bibel sagt, dass einen Tag, Hiob konnte nicht verstehen, was ist passiert. Aber einen Tag, ohne Erwartung, seine Welt ist kaputt gegangen. Die Bibel sagt, dass alle seine Kinder waren gestorben. Alle, das er hat, seine Reichtum war alle raus. Er war krank. Er hat alles verloren. Und die Bibel sagt in Hiob Kapitel 3, er hat den Tag, dass er war geboren, verflucht. Lass mir vielleicht eine oder zwei Vers da lesen, in Hiob Kapitel 3. Danach tat Hiob seinen Mund auf und verfluchte den Tag seiner Geburt. Und Hiob begann und sprach, O wäre doch der Tag ausgelöst, da ich geboren würde,
Und die Nacht, die sprach, eine Knabe ist gezeugt. Das ist Hiob. Er war frustriert. Sein Leben war kaputt. Er hat alles verloren. Er war in einer Krise, wie wir haben. Seine Krise aber war noch schlimmer, als was wir jetzt haben. Und Hiob war frustriert. Die ganze Buch Hiob spricht über die Frustration von Hiob. Er war frustriert. Er wusste nicht, was zu tun. Aber die Bibel sagt in Hiob Kapitel 42, am Ende dieser Krise, die Bibel sagt, ich will etwas Kleines lesen, Hiob Kapitel 42, und ich will nur lesen, was 5 und 6. Er sagt, von Hörensagen hatte ich von dir gehört, aber nun hat meine Augen dies gesehen, darum spreche ich mich schuldig und tu Buße in Staub und in Asche. Hiob, erste Zeit, seine Augen waren nicht auf. Er wusste nicht, was passiert in der geistlichen Welt. Er hat nur gesehen, seine natürliche Welt, und seine natürliche Welt ist kaputt geworden, weil alle kaputt, er hat alle verloren. Seine Frau war nicht dabei, sie hat schon aufgegeben. Und seine Freunde hat ihn verlassen, er war alleine. Und er hat gesagt, wo ist Gott und warum? Und er war so frustriert und hat den Tag, er war geboren, verfluchtet. Aber am Ende, Gott ist selber gekommen und Hiobs Augen aufgemacht. Und er hat gesehen, er hat Gott gesehen. Und wenn er hat Gott gesehen, dann er hat keine mehr Frage. Er war nicht mehr frustriert. Er war begeistert. Er hat gesagt, ich habe auf dich, Gott, gehört, aber jetzt, ich sehe dich. Und ich habe keine mehr Worte sagen. Ich habe keine mehr Beschwerde. Ich will nicht mehr sagen, ich bin okay, obwohl ich habe alle verloren. Aber ich bin okay. Und das Hiob, der war da am Anfang. Der Hiob, der war da am Anfang. Und der Hiob, der war am Ende, war ganz anders. Und was ist geworden oder was ist passiert, ist nur, dass seine Augen waren auf. Er hat Gott gesehen. Er hat gesehen, wie treu Gott ist. Er hat gesehen, wie mächtig Gott ist. Er hat etwas auf Gott gesehen und er hat keine mehr Probleme, obwohl er hat alle verloren. Und ich will sagen, dass besonders wenn du gehst durch eine Krise, eine der wichtigsten Dinge, die kann passieren, ist, dass Gott deine Augen öffnen kann, dass du kannst deine Situation sehen mit seinen Augen. Und ich glaube, wir sind in der Zeit, wenn der Herr will, unsere Augen öffnen. Ich habe etwas, das vielleicht will als ein Zeugnis geben. Ich habe eine Geschichte gehört in Iran und es war dieser Mann, der ist zu Jesus gekommen. Er war ein Muslimmann und er ist zu Jesus gekommen. Und als er ist zu Jesus gekommen, früher er hat nicht an Jesus geglaubt. Aber Gott hat ihm eine Vision gegeben und er hat Jesus in seiner Herrlichkeit gesehen. Und ab diesem Tag, er hat angefangen, alle Leute über Jesus zu sagen. Er war ein Zeugnis für Jesus. Und ein katholischer Priester ist zu ihm gekommen und gesagt, pass auf, das ist gefährlich, was du tust. Vielleicht du wirst getötet sein. Und dieser Mann, dieser Iraner Mann, er hat den Priester geguckt und hat gesagt, ja, ich weiß, ich kenne meine Feinde, ich kenne meine Religion gut, ich kenne mein Land gut.
Und ich weiß, welche Gefahr das ist in ihm. Aber hat die Priester gefragt, aber hast du einmal Jesus gesehen? Und der Priester war echt, er war ehrlich. Er hat gesagt, nein. Und dieser Mann vom Iran hat gesagt, deswegen hast du Angst. Er hat gesagt, wenn ich habe Jesus gesehen in seiner Herrlichkeit, ich habe keine mehr Angst. Und es ist egal, wie die Leute mir handeln oder machen, ich habe Jesus gesehen. Und ich glaube, dass das ist möglich, dass du auch Jesus sehen, dass du Gott siehst, weil ich glaube, dann, wenn dies passiert, du wirst eine ganz andere Person sein. Die Bibel spricht in das Buch von Jesaja, die Bibel spricht in dem Buch von Jesaja, Kapitel 6, über diesen Mann Gottes heißt Jesaja, er war ein Prophet. Und er sagt in Vers 1, im Todesjahr des Königs Usia sah ich den Herrn sitzen auf einem hohen und erhebenen Thron und seine Säume erfüllten den Tempel. Seraphim standen über ihn, jeder von ihnen hatte 6 Flügel, mit Zweigen bedeckten sie ihr Angesicht, mit Zweien bedeckten sie ihren Füße und mit Zweien flogen sie. Und einer rief den anderen zu und sprach, heilig, heilig, heilig ist der Herr, der Herrscherin. Die ganze Erde ist erfüllt von seiner Herrlichkeit. Da erbebten die Pfosten der Sphären von der Stimme der Rufenden und das Haus wurde mit Rauch erfüllt. Da sprach ich, wehe mir ich vergehe, denn ich bin ein Mann mit unreinen Lippen und wohne unter einem Volk, das unreine Lippen hat. Denn meine Augen haben den König, den Herr der Herrscherin gesehen. Da flog einer der Seraphim zu mir und erhielt eine glühende Kohle in seine Hand, die er mit der Zange vom Altar genommen hatte, und er berührte meinen Mund damit und sprach, sieh, dies hat dir deine Lippe berührt, deine Schuld ist von dir genommen und deine Sünde gesühnt. Und ich hörte die Stimme des Herrn fragen, wen soll ich senden und wer wird für uns gehen? Da sprach ich, hier bin ich, sende mich. Und das ist eine gute Geschichte, das vielleicht wir alle kennen. Dieser Mann Gottes heißt Jesaja, war in einer Kreise. Er war früher in das Königreich oder in das Palast in der König mit einem König heißt Usia. Aber dann, dieser König ist gestorben und früher wir wissen, dass viele Könige waren sehr feindlich gegen die Propheten. Und ich glaube, dass Jesaja hat Angst, was dann kommt in seinem Leben. Aber in dieser Zeit, ich glaube, er hat angefangen zu beten. Und die Bibel sagt, seine Augen waren aufgemacht. Gott hat seine Augen aufgemacht und er hat Gott selber gesehen. Das ist interessant, dass er war viele Jahre ein Prophet, er hat viele Prophetie geschrieben, aber er hat noch nicht mit Gott getroffen. Er hat nicht Gott in seiner Herrlichkeit gesehen. Aber in diesem Moment, wenn er hat Gott gesehen, die erste Dinge er hat gesagt ist, oh, weg zu mir. Ich weiß nicht, was passiert. Ich will jetzt sterben, weil ich habe Gott in seiner Herrlichkeit gesehen. Und ich bin ein sündiger Mensch. Ich lebe mit sündigen Menschen auch. Und er konnte nicht denken, wie er konnte weiterleben, nach wann er hat Gott gesehen in seiner Herrlichkeit. Aber die Bibel sagt, dass einer der Seraphim hat Kohle vom Gottesaltar genommen hat
Und er ist gekommen, hat Jesaja seine Lippe berührt und hat gesagt, seine Sünden sind vergeben. Und dann, erst einmal, er hat eine neue Stimme gehört von Gott. Und Gott hat gesagt, wen sollen wir senden? Und er war bereit, Gottes Arbeit zu machen in der richtigen Weg. Und mein Punkt heute ist, dass du kannst viele Jahre mit Gott leben und viele für Gott tun, aber vielleicht noch nicht Gott gekannt in einem persönlichen Weg. Dass du kannst viele Jahre mit Gott sein oder in einer Gemeinde sein, aber wirklich nicht mit Gott getroffen oder begegnet. Und ich will zu dir sagen, dass ich glaube, dass in dieser Zeit, mit dieser Krise, das wir haben, dass Gott will mit dir begegnen, persönlich begegnen. Er will, dass du mit ihm treffen. Und das ist nicht nur im Alten Testament, ist auch da in dem Neuen Testament. Die Bibel spricht in Johannes Kapitel 3, Vers 4, lassen wir dies vielleicht lesen, das ist auch wichtig. Johannes Kapitel 4, Kapitel 3, und ich will lesen ab Vers 4. Jeder, der Sünde tut, der tut auch die Gesetzlosigkeit. Und die Sünde ist die Gesetzlosigkeit. Und ihr wisst, dass er erschienen ist, um unsere Sünden hinwegzunehmen. Und in ihm ist keine Sünde. Wer in ihm bleibt, der sündigt nicht. Wer sündigt, der hat ihn nicht gesehen und nicht erkannt. Kinder, lasst euch von niemand verführen. Wer der Gerechtigkeit übt, der ist gerecht, gleich wie er gerecht ist. Wer die Sünde tut, der ist aus dem Teufel, denn der Teufel sündigt vom Anfang an. Dazu ist der Sohn Gottes erschienen, dass er die Werke des Teufels zerstöre. Die Bibel ist klar, die Bibel sagt, dass die Grund, wir sehen, dass viele Leute haben keine Furcht für Sünde, sie sündigen sich, wie sie wollen. Und in die Gemeinde Jesus jetzt, es gibt vielleicht kleine Unterschiede oder wenige Unterschiede zwischen der Welt und der Gemeinde. Dass viele Leute haben noch nicht Jesus gesehen. Die Bibel sagt, wenn jemand sagt, ich bin ein Gläubiger und noch in Sünde leben, er hat nicht Gott gesehen und er hat nicht Gott begegnet. Und die Bibel sagt, wenn man diesem heiligen Gott begegnet, dann du wirst verändert sein. Du kannst nicht noch einmal Sünde genießen. Es ist keine Frage. So, und ich glaube, dass wir brauchen dieses Encounter mit Gott, diese Begegnung mit Gott. Paulus hat einmal für die Gemeinde gebetet. Er hat gesagt, Herr, in Epheser Kapitel 1, Vers 18, er hat gesagt, Herr, öffne die inneren Augen für meine Geschwister, dass sie sollen wissen oder kennen, die Reichtum, das sie in Jesus haben, dass wir in Jesus haben, die Hoffnung, dass wir in Jesus haben und die unbeschreiblich Macht, der über die Gemeinde arbeitet. Und das, ich will nur sagen, dass es gibt so viele Reichtum in Jesus. Es gibt so viele Hoffnung, so große Hoffnung in Jesus. Es gibt so viele Kraft und Macht in Jesus. Aber die Bibel sagt, das kann nur sein für die Leute, die ihren inneren Augen sind auf. Und ich kann vorstellen, dass der Grund, dass so viele von uns haben Angst und sind frustriert, ist, dass es gibt etwas, das ist noch nicht in unseren Herzen aufgemacht. Und Gott sagt, oder Paul sagt, ich bete für dich, dass Gott seine inneren Augen öffnet, dass du kannst auch dies erfahren.
Ich denke nicht, dass Gott will uns verdammen oder richten. Aber er sagt, es gibt noch etwas extra, das du kannst machen. Wie die Knechte von Elisha. Er hat Angst. Er hat nur die Feinde gesehen. Er hat nicht Gott gesehen. Er hat nicht Gottes Armee gesehen. Und er muss in Angst, er muss fürchten, wenn er hat nur die große Feind gesehen. Und ich sage auch für dich und für mich, solange als wir bleiben mit unseren Augen, geistlichen Augen zu, denn wir sollen immer Angst vom Teufel haben. Und wir sollen immer nicht leben wie Gottes Plan. Und wir sollen nicht alle, das Gott für uns hat, erfahren. Aber ich danke Gott, dass wie Elisha gebetet, für seine Knechte gebetet hat, wir haben auch die Gelegenheit, für einander zu beten, dass unsere inneren Augen aufgemacht sein, dass wir können auch wie es die Knechte von Elisha auch sehen, dass Gott sitzt auf dem Thron. Und mit dieser Krise